Ich bin der beste Gears of War Spieler, ehrlich. Hast du die Blutung gestoppt? Ich tät mir lieber Munition Sorgen machen, du Trottel. Da hinten. Oh. Oh, das ist der. Scheiße. Wieso ist da jetzt die Muni weg? Man könnte fast meinen, die wollen nicht, dass wir das Museum erreichen. Na, wirklich? Gott, ich brauch Munition, Alter. Wo ist denn da eine? Da ist ja vorher noch eine gelegen. Wieso ist denn die weggespawnt? Scheiße. Alter. Ah ja. Hier. Ja, ich würde Munition benötigen, das war mir lieber grad. Warte mal ganz kurz. Ich schau mich da nochmal schnell um. Munition alle. Du bist ja ganz ein Schlauer, ehrlich. Naja. Naja, hilft nix, dann fahren wir fort. Ja, schön fürs Spiel. Wir konnten Zeit sparen, indem wir Abkürzungen durch Häuser nahmen. Da waren keine Zivilisten mehr, die sich beschweren würden. Auch wenn mir klar wurde, dass die Zivilbevölkerung der Altstadt die geringste Sorge der Korps war. Ah, die Longshot haben wir weg. Herrlich. Das ist schon besser. Oh. Hammerburst, was ist das? Munition alle. Ich hab schon nachge... Aha. Oh. Oh, Nemesis. Scheiße, Resident Evil. Jetzt weiß ich, warum sie Verstärkung brauchen. Das hast du jetzt davon. Boah. Warum? Wieso? Versteh jetzt net. Da war ja nix. Und das ist fix. Ich kann mich gar net erinnern, dass das so angeht. Was hat der immer mit seinem Erbschleicher? Geh, Mädel! Genau, bleib tot. Da oben war noch einer. Kruzifix. Hat jetzt zwar nix gebracht, aber ich hab's halt einmal sagen wollen, ne? Naja, es macht aber Laune. Man is halt durch das Übergelevelte in Fallout 4 is man halt schon sehr verwöhnt da, gell? Können wir eins weiter? Eine Etappe? Na, die KI konzentriert sich noch da drauf. Was ist das? Keine Ahnung. Mir geht schon langsam die Muni aus, ein bissl. Na, steh auf. Da war ja einer. Oder hat den die KI schon erledigt? Na, keine Ahnung. Na ja, es ist aber net einmal unlustig zum Spielen. Geil. Schön. Ja, wenn du das so schön findest, Mensch, dann will ich mir das natürlich auch freuen. Ah, drum, die KI ist schon vorgerauscht, aber ich möcht wissen, was das da ist. Da ist auch noch Munition. Siehst du nicht mehr? Ja, es macht aber Laune, muss ich schon sagen. So. Also irgendwas. Wow. So. Ja, du kleiner Scheißer, du. Na, steh auf! So. Na. So, komm her, komm, komm, komm. Wo ist er denn? Da ist einer. Sehr gut. So geht's. Richtig. Feind in Sicht! Gusch, brauch Munition. Shit! Der hätt sollen sitzen. Da is auch noch irgendwo einer. Jetzt tun ma wieder mal wechseln. Da is a Waffen, schau. Steht mir er wieder im Weg. Warte mal. Sind das jetzt alle? Glaub kaum. Buntes Madenloch. One Shot. Jetzt gehen wir an die großen Geschütze, Baby. Ja. Boah. Ja, die Waffen is scheiße, kann ich dir da versprechen. Der war gut. Der war aa gut. Mann, ich hab noch nie so viele Maden auf einem Fleck gesehen. Ich weiß. Gehen wir schnell rein. Ja, ich hol mir zuerst Munition, ihr netten Menschen. Was is das? Mörser. Nee. Ich verbleib lieber bei den Waffen, wo ich mich a bissel auskenn. Ah, wart einmal. Ich muss sagen, es macht Laune. Museumsgärten. Überspringen. Wie oft am Boden? Dreimal. Hinrichtungen, Bänder, Fetzenkills. Ja, das interessiert mich jetzt eigentlich net. Ich bin ja da eher der Typ Story. Alle auf dem Balkon wurden ausgelöscht, Sir. Wirklich alle? Loomis schickt uns. Wo sollen wir hin? Ihr seid keine Onyx. Ich schon. Sie auch nicht, Kadett. Bleibt hier und verteidigt diesen Bereich. Der Ostflügel wird gerade zerlegt. Die Maden graben Tunnel zur Haupthalle. Macht sie fertig, bevor ihr weiter vorrückt. Super, wir sind die erste Verteidigungslinie für die Onyx. Zeigen wir denen, was normale Soldaten drauf haben. Ja. Haltet sie auf, Onyx! Haltet sie auf! Hey, sie bewegen sich! Wo sind sie? Ich wollte gerade eine kleine Pause machen, aber irgendwie. Wenn es grunzt, stoppt es! Hab was dagelassen. Ach so! Jetzt versteh ich das erst. Aha. Ja. Sie kann eigentlich überall kommen. Fällt mir grad auf. Ich hoff, ich hab noch Munition dabei. Ah, da! Sehr gut. Gibt's da Waffen? Gnasher. Gnasher. Sie sind durchgebrochen. Ja, ja, sie sind durchgebrochen. Und ich habe erbrochen. Wenn ein Sentinel piept, muss er nachgeladen werden. Das sind drei mehr, als Sie brauchen! Ja, Sir! Aha. Er braucht Muni. Achtung, Granate! Ah, der Schmäh is jetzt schon alt. Ja, das is ein Dickschädel, ha? Da hinten. Shit, die. Ah. Shit, da kann se aa laufen. Erbärmlich. Wir halten diese Position, bis sie aufgeben. Ja, du bist aber sehr optimistisch, Alter. Hayes, Statusbericht! Siegel, sehen Sie Hayes' Trupp? Negativ, Sir! Die machen uns fertig! Wir können nichts sehen! Ja, der Status ist, dass es keinen Status gibt. Wir sind doch dabei! Siegel, können Sie uns decken? Sie ist da. Wo bleibt die Verstärkung? Granate im Anflug! Noch nicht fertig! So. Er hält einiges aus, der Dicke. Ja, was stellst du denn da ab, Trampe? Ich hau dir a kleine eini. Oh, das ist lustig. Brauchst du Muni? Ja, wenn's so nicht geht, müssen wir uns so weiterhelfen. Obi! Die überrennen uns, Sir! Tun sie nicht! Sir, wir müssen uns zurückziehen! Denken Sie, dadurch wird es irgendwie besser? Natürlich, Rückzug ist immer gut. Dann gehen wir nirgends hin! Moment, da ist schon wieder. Warte mal, da ist grad. Alle Verstärkungen schnellstens in den Ostflügel. Black 4 wird hier fertig gemacht. Wenn wir uns nicht beeilen, überleben sie nicht. Ja, sie werden so oder so nicht überleben. Was ist der Mulcher? Wollen wir gleich aus. Oh, es ist schwer, es ist schwer und es ist schwer. Genau. Und alles, was schwer ist, ist gut. Hä? Naja, der Healer tut damit dann auch, wie er so abbrunzelt. Ich brauch Munition, ich brauch Munition. Ja, es ist unterhaltsam. Es ist unterhaltsam. Black 4 sagte, dass sie den Ostflügel verlieren würden. Er erwähnte aber nicht, dass der Weg dahin schon überrannt war.